Für mich ist eine Rolex Daytona auch in 2016 eins der interessantesten und nachgefragtesten Uhrenmodelle bei uns im Geschäft. Ich gebe dir recht, aber in diesem Jahr hat diese Uhr, die Daytona, den Rang abgelaufen. Wir unterhalten uns heute über moderne Armbanduhren, die bei uns im Geschäft besonders häufig nachgefragt werden. Die Nautilus von Patek Philippe sind in meinen Augen die neue Nummer 1. Also Thomas, ich habe das Gefühl, dass hier Verknappung stattfindet. Es gibt kaum Stahl-Nautilus-Modelle in irgendwelchen Auslagen zu finden. Die Uhr wird über Liste gehandelt. Für mich die Nummer 1 der gefragtesten Uhren 2016. Der Markt ist ausgehungert. Ausgehungert, leer. Unverkratzen tun sie sehr leicht. Man muss sehr vorsichtig sein, wenn man den Nautilus trägt. Deswegen habe ich jetzt nochmal einen Klassiker dabei. Die Audemars Piguet Royal Oak war Mitte und Anfang der 90er Jahre einer meiner absoluten Favoriten. Damals gebraucht, noch sehr günstig zu bekommen. Du warst der Erste, der mit einer Offshore rumgelaufen ist und Ja. wurdest ausgelacht. Was du denn für ein Monster am Handgelenk tragen wirst, haben die Leute gemeint. Heute ist es noch größer geworden. Heute ist es noch größer und da hat sich natürlich viel verändert. Im Gegensatz zum Klassiker wird die Uhr heute mit Keramiklünette hergestellt, mit speziellen Tasten, mit Gummiband ausgestattet. Also da sind schon sehr viele Details neu bearbeitet worden. Aber es ist immer noch eine Ikone, speziell die Royal Oak als solches, gar nicht nur die Offshore-Variante davon. Und bei uns auch immer ein sehr, sehr nachgefragtes Modell, sicher eine der maskulinsten Armbanduhren, die man neu kaufen kann. Einer der echten Hotseller bei Bachmann & Scheer ist natürlich das Modell Panerai Marina. In dem Fall haben wir hier sogar eine 1950er mit 3 Tages Gangreserve. Ich finde sie nicht nur besonders schön, mit dem eigenen Werk ausgestattet, auch wirklich interessant. Vor allen Dingen aber ist sie bei unseren Kunden äußerst beliebt. Es ist so eine Basic-Uhr, wenn man über eine Taucher- oder Sportuhr nachdenkt, Ja. kann man an einer Panerai Marina nicht vorbeigehen, zumindest gedanklich. Für mich einer der spannendsten, einfachen Uhren mit einer tollen Funktion ist immer noch die Rolex GMT Master. Der Reisefunktion. Reisefunktion, Was heißt etwas, das? was ich wirklich benutze, eine zweite Zeitzone. Eine zweite Seite. Es ist nicht nur ein Taucheruhren-Look, sondern sie hat auch die Möglichkeit, eine zweite Zeitzone über den grünen Zeiger einzustellen. Ist ein Evergreen vom Gehäuse und für mich immer noch beeindruckend 5-Jahres-Garantie. Gibt seit ein paar Monaten jetzt von Rolex und schafft wirklich Vertrauen in Technik und Mechanik. Hast du immer gefordert. Fand ich einen ganz tollen Move, den Rolex da gemacht hat. Absolut. Und ich glaube, das geht vielen Leuten auch so und deswegen ist Rolex auch wieder All-Time-High. Korrekt. Die Marke Omega darf man nicht vergessen, ganz stark bei Bachmann & Scheer. Für mich, ich habe heute mal eine Speedmaster Handaufzug ausgesucht. Die Uhr gibt es auch mit Automatik-Kaliber, mit einer koaxialen Hemmung. Dieser Handaufzug, die ich hier mitgebracht habe, stellt die Nachfolge dieser Monduhr dar. Die Uhr, die 1968 am Handgelenk von den Astronauten waren, die den Mond zuerst betraten. Immer noch modern. Immer noch modern, eine Stilikone und im Preis-Leistungs-Verhältnis unschlagbar. Wenn man über Jäger spricht, muss man über den Reverso sprechen. Das ist einer der wenigen rechteckigen Uhren. Bei uns sehr stark nachgefragt. Inzwischen auch in verschiedenen Gehäusegrößen erhältlich, sodass Männer mit etwas größeren Händen und Handgelenke die Uhr tragen können. Die könntest du jetzt tragen. Die könnte ich tragen. Das ist ein Retro-Modell, das optisch die 30er Jahre zurückbringt. Wir verkaufen Reverso auch sehr, sehr viel an Frauen, speziell die kleineren und auch die Goldvarianten. Für mich ein absoluter Megaklassiker und ein Evergreen und so sehen das viele Kunden auch. Die IWC Yacht Club ist eine der aufregenden neuen IWC-Uhren der letzten Jahre. Wirkt zwar im ersten Moment, bevor man sie in die Hand nimmt, wie eine
Portugieser. Dann merkt man aber, dass das gesamte Gehäuse auf Wasserdichtigkeit ausgelegt ist. Sie hat ein wunderbares Pellatorenwerk mit Glasboden zu besichtigen. Einer der spannendsten und bestverkäuflichsten IWC-Uhren bei Bachmann & Scher. Zu guter Letzt auch mal eine goldene Uhr. Wir haben ja sonst immer uns nur um Stahl gekümmert. Die Yachtmaster und Roségold ist vor knapp einem Jahr vorgestellt worden. Ja. Und ist eingeschlagen wie eine Bombe. Unglaublich viele Leute haben versucht, die Uhr neu zu bekommen. Und jetzt sind die ersten Gebrauchten auf dem Markt bei uns im Geschäft. Sehr, sehr stark nachgefragt. Die erste Rolex mit Kautschukband. Richtig, und Keramiklünette. Ich hätte gedacht, dass sie etwas größer ist, aber durch das schwarze Zifferblatt und auch die Lünette engt sich das Blickfeld etwas ein. Aber natürlich fantastisch verarbeitet und vom Stil her einen völlig neuen Weg, den Rolex da eingeschlagen hat. Es gibt sie in zwei Größen. Es gibt sie in 40 mm, die Uhr, die du gerade in Händen hältst. Es gibt sie aber, glaube ich, auch noch in 38 mm oder 37 mm. Für eine große Frau, für Damen oder für kleinere Herren. Eine der meistgefragtesten Uhren im Jahr 2016 bei Bachmann & Scher. Was macht jetzt diese Topseller bei uns im Geschäft so gefragt? Das ist ein Enigma. Man weiß bestimmte Dinge nicht. Bestimmte Dinge haben was mit der Wahrnehmung, der Qualität, die Kommunikation der Marke, des Modells, Filmstars, die diese Modelle tragen. Es ist nicht so einfach zu sagen. Manche Uhren entwickeln sich auch wieder von einem Slowseller zum Hotseller. Sind denn Topseller heute auch Anlageuhren von morgen? Das steht in den Sternen. Nicht automatisch. Ich würde sagen, dass ein Hotseller heute eine sehr hohe Wahrscheinlichkeit hat, in den nächsten Jahren noch gut in den Gebrauchtmarkt gestreut zu werden. Man kann sie also wieder gut uns zum Beispiel auch zurückverkaufen. Ich finde ja dass man sich, wenn man sich eine Uhr kauft, ist das Luxus. Und man sollte sich diesem Luxus so nähern, dass man große Freude daran hat, dass es einem Spaß macht. Dass man sich eine Uhr nicht nur aus Anlagegründen kauft, aber speziell dann, wenn sie einem besonders gut gefällt. Und wenn man Freude an etwas hat, dann darf man das Luxus nennen. Wir hoffen, wir haben euch heute ein paar Informationen liefern können, die ihr noch nicht kanntet, über moderne Armbanduhren bei Bachmann & Scher. Uhren sollen Spaß machen. Abonniert unseren Kanal und bleibt dran.